Schnarchalarm. Schlaf dich glücklich. Das Schnarchproblem. Schnarchen. Der ungewollte Soundtrack der Nacht. Nervt dich dein Partner oder die ganze Familie? Keine Sorge, du bist nicht allein. Es ist wie ein nächtliches Kettensägen-Massaker. Nur ohne Kettensäge und hoffentlich ohne Massaker. Aber der Schlaf leidet. Einfache Lösungen. Anti-Schnarchpflaster können helfen, die Nase frei zu halten. Oder versuch's mal mit einer anderen Schlafposition. Die Rückenlage ist oft der Übeltäter. Manchmal sind es auch nur Kleinigkeiten, die Großes bewirken. Denk dran, ein ruhiger Schlaf ist Gold wert. Was tun, wenn's schlimmer wird? Wenn das Schnarchen wirklich extrem ist, sprich mit deinem Arzt. Es könnte mehr dahinter stecken, als nur eine verstopfte Nase. Es gibt viele Möglichkeiten, das Problem anzugehen. Von einfachen Hausmitteln bis hin zu professioneller Hilfe. Lass dich beraten. Schlaf dich gesund. Ruhiger Schlaf für dich. Ruhiger Schlaf für deinen Partner. Und für die ganze Familie. Abonniere unseren Kanal für mehr Tipps und Tricks rund um das Thema Schlaf. Teile dieses Video mit allen, die auch unter Schnarchen leiden.